gab. Subhanallah. Aber mit der Zeit keine Dauer, kein Wissen, keine Chat, keine Anstrengung, weg. Und schau dir heute das Ergebnis an. Schau dir mal Deutschland an. Wallahi, Achi, was ist von einigen Leuten in ihrem Islam übrig geblieben, außer der Name? Ahmed, Fuad, Mehmet, Erkan, Abdullah. Subhanallah, ich habe einmal einen in der Stadt gesehen, ja, an der Bahnhaltestelle, Breakdance am machen, ja. Und ich habe gedacht, Mann, oh Mann, oh Mann, ey, so etwas Gestörtes, ja. Und die ganze Zeit, ja, und die Musik, ja, stell mal vor, du machst, normalerweise musst du dir vorstellen, du machst die Musik aus und siehst jemanden sich so bewegen. Du denkst, er ist bekloppt geworden, ne? Stell mal vor, du guckst so mit der Kamera in die Disco rein, ja, die sind sich alle so am Bewegen, am besten Haus, ja. Und dann machst du die Musik aus. Du denkst, guck mal, da ist irgendeine Droge verteilt worden. Auch im wahrsten Sinne des Wortes, aber guck mal. Auf einmal brüllt einer von der anderen Straße und sagt, hey Abdullah! Da ruft den Abdullah, der heißt Abdullah, Achi. Guck mal, da ist nichts mehr übrig geblieben, außer der Name, Achi. Nichts mehr übrig geblieben, außer der Name. Mein Name ist Fatima. Psst. Nägel so, Ohrringe so, Sonnenbank gebräunt, Haare hochgetippt, Ausschnitt bis zum Knie, Saum bis zum Kinn. Was ist Fatima, Achi? A'udhu billah, du bist eine Schande für Islam. Du bist eine Schande. Du bist eine Frau, die den Kuffar zeigt, ich hasse Islam. Diesen Verhalten zeigt, ich hasse Islam. Deswegen ist nichts mehr übrig geblieben. Aber wer so stirbt, wird, wenn er ohne La ilaha illallah stirbt, oder denkt, er hätte La ilaha illallah gesagt, La ilaha illallah wäre ohne Taten, ohne Worte, ohne wirkliche Akida, wird in der Hölle landen. Wird in der Hölle landen, auch ob er Fuad heißt. Und selbst wenn er der Urenkel vom Propheten Muhammad ist. Dass dein Urgroßvater der Prophet ist, wenn du als Käfer stirbst, wird dir nichts helfen, wird dich nicht vor der Hölle retten. Subhanallah. Und das ist das Ergebnis. Ja? Das sagen die, das schadet Islam. Der Nächste erzählt dir, hey, wir müssen erstmal mit den Muslimen anfangen. Wenn wir die Muslimen, weil die Muslime sind so weit weg, ja, also deswegen machen wir keine Dauer mit den Kuffar, sondern erstmal mit den Muslimen. Subhanallah. Okay, wenn wir das so anwenden, das heißt, wir machen erstmal so lange mit den Muslimen Dauer, bis die alle angefangen haben, Islam zu praktizieren. Und wenn wir das geschafft haben, dann fangen wir an mit den Kuffar Dauer zu machen. Guck mal, was das für ein Schwachsinn ist. Bruder, Wallahi, wisst ihr, wie viele Brüder mit Bart, mit Sunnah, mit Jalabiyya, die so einen Schwachsinn erzählen? Die erzählen dir, wir fangen erst mit den Muslimen an. Wir sagen nicht, mach keine Dauer mit den Muslimen. Wir sagen, wenn du Dauer machst mit dem Kuffar, das ist genau, da triffst du direkt die Muslime auch ins Herz. Wenn der Muslim einen sieht, der zum Islam übertritt, das wird ihn bewegen. Und der braucht genau dasselbe. Der Muslim, der weit weg ist von der Religion, der braucht genau dasselbe wie der Kafir. Der braucht Überzeugungsarbeit, dass das der weite Weg ist, weil sein Iman ist zu schwach. Der braucht genau dieselben Dinge. Der Aufruf ist genau dasselbe. Wenn du von Sinn des Lebens erzählst, das braucht genauso der Muslim, der weit weg ist von der Religion, oder der sich Muslim nennt, wie der Kafir. Ist genau dasselbe. Und außerdem sagen wir jetzt, wir haben die Leute hier hingebracht, die sind alle in die Irre gegangen, und jetzt lassen wir die Kuffar in die Hölle gehen. Subhanallah, das kann doch, vor allen Dingen mir soll das jemand erzählen. Wallahi, ihr Vereine, ihr Kulturvereine, ihr habt so viel gemacht. MashaAllah. Wer hat meinem Opa was von Islam erzählt? 30 Jahre Zeit gehabt. Wer hat meiner Oma was von Islam erzählt? 30 Jahre Zeit gehabt. Wer hat meinem Onkel was von Islam erzählt? 20 Jahre Zeit gehabt. Wer? Ihr wollt mir erzählen, wir fangen erst mit den Muslimen an, lassen die anderen in die Hölle gehen. Denk über deine Worte nach. Weil Islam ist nicht nur, dass du dir einen Jalabiyya anziehst und lange